Ja, hallo und herzlich willkommen bei Azam Kitchen. Azam Kitchen macht das Spezial indisch-pakistanische Küche. Das ist ja sehr, sehr einfach zu machen. Das ist nicht, die sieht ja schön aus, sondern sehr, sehr lecker ist das, dieses Rezept. Kann Sie jetzt bitte schauen, dieses Video, und kann sie zu Hause selber machen. So, ich habe jetzt in der Pfanne ein bisschen Öl reingetan und einen Teelöffel oder einen Esslöffel, ist egal, also Knoblauch reingetan. Und dann ist ungefähr so 300 bis 400 Gramm Hähnchenbrust kleiner geschnitten und da rein. Also circa so 5-6 Minuten habe ich gebraten. Ja. So, dann sieht er ein bisschen also die Farbe geändert. Dann kann sie jetzt eine Zwiebel so mittleres, also Größe reintun, so circa 50-60 Gramm. Und circa so 2 Minuten, 3 Minuten weiter rühren. Eine Teelöffel habe ich Salz reingetan. So 50 Gramm, also Tomaten. Dann habe ich jetzt hier Currypulver. Eine Teelöffel habe ich rote Chili-Flocken. So Korianderpuder, eine Teelöffel. Eine Teelöffel Kummelpulver und ein bisschen Wasser. Jetzt kann sie jetzt weiter so 1-2 Minuten, da kann sie jetzt rühren. So, dann geben Sie bitte grüne Erbsen dazu. Also grüne Erbsen kann sie jetzt besser gefroren nehmen, weil es schnell ist ja gar. Ja, dann geben Sie so 2-3 Minuten später, also dieses Paprikaschoten, so circa 50-60 Gramm. Und am Schluss geben Sie bitte Garam Masala. Ja, also ist noch nicht Schluss, sondern also wir geben noch eine Zutat. So, dieses Paprika kann sie so nicht ganz zerkocht, sondern ein bisschen hart bleiben. Also wenn Sie Paprika reintun, dann so 2 Minuten rühren, mehr brauchen nicht. Und geben Sie Schluss die Sahne, so 200 Milliliter Sahne dazu geben. So, jetzt kann sie Sahne drin ist, da kann sie ungefähr 1 bis 1,5 Minuten rühren. Mehr brauchen Sie nicht. Dann ist er fertig. Ja, also der sieht ja sehr, sehr gut aus. So, halbe Minute noch, dann ist er fertig. Ja, kann sie dann genießen. Ja, das sieht ja sehr gut aus. Ja. So, ich empfehle als Beilage weiße Reis
oder Chapati, wenn möglich ist. Wenn nicht möglich, dann empfehle ich türkische frische Fladenbrot. Fladenbrot muss sehr frisch sein. Wenn ich habe keine Lust zu backen Chapati, hole ich auch Fladenbrot, frische Fladenbrot. Finden Sie gut meine Rezept, dann bitte schreiben Sie einen Kommentar, die war gut, nicht gut, und besuchen Sie meinen Kanal, also Azam Kitchen. Bis dann, danke.